Mutter Erde spricht von Hilde Philippi Ihr habt mir großen Schmerz bereitet Habt mich verletzt und ausgebeutet Seit ewig hab ich euch gegeben Was alles ihr gebraucht zum Leben Ich gab euch Wasser, Nahrung, Licht Lang hieltet ihr das Gleichgewicht Habt urbar mich gemacht Gepflegt Was ich euch bot, betreut, gehegt Doch in den letzten hundert Jahren Ist Satan wohl in euch gefahren Was in mir schlummert, wird geraubt Weil ihr es zu besitzen glaubt Ihr bohrt nach Öl an tausend Stellen Verschmutzt die Meere, Flüsse, Quellen Umkreist mich sinnlos Tag und Nacht Seid stolz, wie weit ihr es gebracht Habt furchtbar mich im Krieg versehrt Kostbaren Lebensraum zerstört Habt Pflanzen, Tiere ausgerottet Wer mahnt, der wird von euch verspottet Kennt Habgier, Geiz und Hochmut nur Und respektiert nicht die Natur Drum werde ich jetzt Zeichen setzen Und euch, so wie ihr mich, verletzen Ich werde keine Ruhe geben An allen meinen Teilen beben Schick euch Tsunamiwellen hin Die eure Strände überziehen Vulkane werden Asche speien Verdunkelt wird die Sonne sein Ich bringe Wirbelstürme, Regen Bald werden Berge sich bewegen Was himmelhoch ihr habt errichtet Mit einem Schlag wird es vernichtet Und Blitze, wie ihr sie nicht kennt Lass fahren ich vom Firmament Ich kann es noch viel Ärger treiben Drum lass den Wahnsinn endlich bleiben Hört, Menschen, was die Erde spricht Ihr braucht sie, sie braucht euch nicht Vielen Dank